Jüngst hab ich dich gesehen im Traum. So lieblich saßest du, behütet in einer Laube grünem Raum, von duftendem Jasmin umblütet. Durch Zweige fiel das goldene Licht, aus Vogelkehlen ward gesungen. Du saßest da wie ein Gedicht, von einem Blumenkranz umschlungen. Und deine liebe Rechte trug das Antlitz mit so edlen Sitten. Im Sand das aufgeschlagene Buch schien von dem Schoße dir geglitten. Dich lehnend an den frischen Hag hauchtest du flüsternd leise Küsse. Im Auge eine Träne lag, wie Tau im Kelche der Narzisse. Dich anzuschauen war meine Lust, zu lauschen deiner Züge Regen. Und dennoch hätte ich gern gewusst, was dich so innig mocht bewegen. Da bogst du sacht hinab den Zweig, strichst lächelnd an der Spitzenhaube. An deine Schulter huscht ich gleich, sah einen Baum in schlichtem Laube. Und auf dem Baume saß ein Fink, der schleppte dürres Moos und Reisig. Schau her, schau wieder, zirpt er flink und förderte am Nestchen fleißig. Er sah so keck und fröhlich aus, als trüg er des Flamingo Kleider. So sorglich hüpft er um sein Haus, als fürcht er bösen Blick und Neider. Und wenn ein Reischen er gelegt, dann rief er alle Welt zu Zeugen, als müsse, was der Garten hegt, Blum und Gesträuch sich vor ihm neigen. Um deine Lippe flog ein Zug, wie ich ihn oft an ihr gesehen, und meinen Namen ließ im Flug sie über ihre Spalte gehen. Schon hob ich meine Hand hinauf, mit leisem Schlage dich zu strafen. Allein da wacht ich plötzlich auf und bin nicht wieder eingeschlafen. Nur deiner hab ich fortgedacht, seh dich so gern am grünen Hage. Mich dünkt, so lieb wie in der Nacht, sah ich dich noch an keinem Tage. Im Eise schlummern Blum und Zweig, Dezemberwinde schneidend wehen. Der Garten steht im Wolkenreich, wo tausend schönere Gärten stehen. So golden ist kein Sonnenschein, dass er wie der Erträumte blinke. Doch du, bist du nicht wirklich mein? Und bin ich nicht dein dummer Finke?